Die zu veräußernde sanierte Dreizimmer-Etagenwohnung befindet sich in Mönchengladbach. 1914 wurde das Wohnhaus erbaut. Die Wohnung verfügt über 2 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, einen Keller sowie 2 Außenparkplätze. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 131 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Etagenwohnung auf 245.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.